jetzt einfach dabei. Wir wollen halt alles mitnehmen. Wir wollen doch alles mitnehmen. Wir wollen alles mitnehmen, Alter. So sieht's aus. Ich habe schon, ich bin hier reingeschneit, die dicke Schneekugel ist reingeschneit, weil ja, Mitte Januar hat sich der Winter wieder entschieden dazu, hier einzumarschieren. Dementsprechend sind angenehme Temperaturen im Bunker. Ich habe deswegen heute schon meinen Grizzly Punch ausgepackt in doppelter Scoop-Version. Du guckst schon so darüber. Ich nehme an, es befindet sich dort drin. Ist schon hier drin, ja. Fängt gerade an, hier drin Action zu machen und steigt dann langsam hoch über die Lunge. Voll in den Kopf, bis er knallrot ist, aber wärmt auf jeden Fall gut auf. Das Kribbeln fängt auch schon ein bisschen an. Ich habe heute eine besondere Mütze an. 2021. Zum ersten Olympia hat mir die ein Fan, der in LA wohnt, mit irgendwie spanischen Wurzeln, glaube ich, hat die mir geschenkt. Das war so eins meiner ersten Fangeschenke, die ich auf dem Wettkampf bekommen habe. Und ja, das war richtig nice, deswegen trage ich die heute in Ehren. Jetzt bin ich eh wieder im Modus. Wir sind 6,5 Wochen vor den Arnolds, 2024. Wird ein richtig dickes Event und ich denke immer so 6-7 Wochen vorher komme ich immer in meinen Tunnelmodus, entweder mit dem Rühl-Stirnband oder mit der Mütze. Und dann passt das auf jeden Fall. Heute machen wir Arme, Schultern. Ich habe immer Schulterarme gemacht, aber habe Schulter und dann Arme gemacht. Jetzt mache ich Arme und Schultern. Einfach weil die Boulder Shoulders schon ordentlich Volumen am Start haben. Und deswegen setzen wir immer die Prioritäten vorne ans Training. Habe ich ja öfters gesagt, da hat man am meisten Energie, am meisten ja, Power und Konzentration. Und deswegen wird heute mal auf jeden Fall Arme und Schultern gebolzt. Ein paar zum Aufwärmen. Hier schaut auch jemand meine Videos. Das Setup davor kennt man doch irgendwoher für die Fliegenden. Aber ja, ich bin wieder eigentlich ordentlich back, was das Trainingsbuch angeht. Manchmal habe ich so Phasen, da habe ich keinen Bock drauf. Da mache ich einfach schwer und falsch, so vom Gefühl. Aber gerade habe ich Bock, so. War es schon nochmal was anderes. Klar, viele würden sagen, oh, man limitiert sich teilweise auch ein bisschen darin. Was ich jetzt eigentlich nicht so sehe, eher im Gegenteil, weil in der Vorbereitung versucht dir dein Kopf immer solche, ja, Trickse oder wie sagt man, Scherz zu spielen. Man sagt dann, du musst heute leichter oder heute so. Und wenn du es, also mit der Zeit lernt man das zu fühlen, hey, okay, heute passt irgendwas nicht, da muss ich echt leichter machen. Aber sonst bleibst du am Ball und trainierst schwer und hart. Liebe Grüße an Kevin Levrone, wird er zwar nie sehen, aber der hat irgendwie noch, gibt's Video, wo ich auf dem Reaction-Kanal, Alice Ehrenfrau, wo ihr auch vorbeigucken könnt, Reaction gemacht habe. Da hat er irgendwie 14 Tage vom Olympia 220 Kilo Bankdrücken gemacht. Habe ich auch gesehen. Und danach noch 4 Plates auf der Schrägbank. Also das zu dem Thema. Und es macht einfach gerade Bock, so mich wöchentlich zu steigern, versuchen zu steigern und dagegen anzukämpfen. Und deswegen bin ich da sehr, sehr akribisch gerade am Start. Und ja, habe das Volumen auch tatsächlich ein bisschen runtergeschraubt. Jetzt so den Übergang von der Recovery-Phase in dieser kurzen Recovery-Phase, die wir hatten. Und ja, versuche das jetzt mal so, weil jetzt bin ich noch jung, jetzt kann ich noch viel probieren, was für mich am besten funktioniert. Und da ich letzte Olympia-Vorbereitung ja eher so mehr Volumen gemacht habe und das Logbuch eigentlich auch weggelassen habe, versuche ich das Ganze jetzt einfach noch ein bisschen anders. Und ja, hat damals in einen Aufbau, den ich mit Stefan hatte, extrem krank funktioniert. Da habe ich ihm vertraut und habe echt so wenig Volumen gemacht wie noch nie in meinem Leben, wo ich mir echt scheiße vorkam, weil ja, war am Anfang erstmal eine Umstellung, aber ich bin so kräftig geworden und habe dann daraus resultierend so viel Masse aufgebaut, was echt abartig war. Wie damals auch mit meinem Vierer-Split, den ich in der ersten Olympia-Box niedergeschrieben habe, in dem kleinen Buch, was wir da rausgehauen haben. Mit dem habe ich so unfassbar viel aufgebaut, weil ich einfach viel Regeneration hatte, extrem stark geworden bin. Und ja, dann immer dachte, hey, jetzt bin ich ja größer, massiver, jetzt muss ich ja mehr machen. Also so habe ich damals gedacht und dann habe ich 5-mal die Woche trainiert, dann habe ich Push-Pull-Beine 2-mal die Woche und dann
ja, dachte ich, mehr ist mehr, aber ist es dann halt oft eher weniger. Was hier auch überkrank hilft. Da gibt es ein paar Special-Arm-Tipps und Tricks. Weil nach 12 Jahren mit Kackarmen und endlich dem Feedback vom Judge, die Arme passen zum Körper, glaube ich bin in der Position, dass ich euch jetzt Tipps für die Arme geben kann. Jetzt nehmen wir sie auch an. Jetzt nehmen wir sie an. Davor nicht. Weil jetzt sind sie approved, aus einer Schwäche eine Stärke gemacht. Der weiß, von was er redet, aber was da ganz wichtig ist, auch klar, wollen viele immer nicht hören, aber ist tatsächlich die Ausführung, die Übungsauswahl. Macht echt nur das, was ihr spürt. Wenn jetzt, keine Ahnung, Ronnie Coleman für seine Arme die und die Curls macht, ihr damit aber nichts anfangen könnt, oder jetzt eher für die jüngeren Zuschauer ein Sam Sulek irgendeine Übung macht, wo ihr denkt, ja, bei dem wächst das muss ich auch machen. Es gibt kein richtig oder falsch, genauso wie jetzt mit, wir haben jetzt auch gejoked, wo die Cam aus war, weil man ja immer sagt, man muss man trainiert Schulterarme oder Brust, Trizeps. Großer Muskel zuerst. Eigentlich ja, es gibt immer so eine Regel, aber eigentlich gibt es keine Regeln. Und wenn du irgendwie, keine Ahnung, das ist jetzt ein bisschen extrem, aber Markus hat damals zum Beispiel nur einen Bizep-Tag gehabt, weil der den halt extrem fett kriegen wollte und hat dann irgendwie an einem Tag irgendwie nur den Bizep trainiert. So. Es gibt kein richtig oder falsch, weißt du? Und ja, deswegen, das ist so geil an dem Sport, dass halt, ich muss immer wieder sagen, du siehst hier vor mir die ganzen Olympia-Champs und wirklich jeder von denen hat anders trainiert. Ob es ein Arnold Schwarzenegger damals war, der 7 Stunden im Gym war, ein Franco Columbu, der nebenher noch Powerlifter war, was viele nicht wissen. Wirklich? Ja, und so extrem kranke Lasten bewegt hat, bis hin über einen Frank Zane, der irgendwie leicht trainiert hat, aber irgendwie 1000 Sit-Ups am Tag gemacht hat, bis da darunter zu einem Dorian, der einen Satz trainiert hat und irgendwie 3 Stunden auf die Woche im Gym war, also gar nichts sozusagen, bis zu einem Jay, der halt gefühlt 40 Sätze pro Muskel gemacht hat. Funktioniert alles und deswegen lasst euch auch den Kopf nicht verwirren, nicht von meinen Videos, nicht von anderen Videos. Geht rein, habt Spaß, nehmt euch auseinander im Training, darum geht's, das ist die Message. Nicht alles überdenken und einfach mal laufen lassen und sich den Arsch aufreißen. Have you seen the red group? Red now. The ball is here. Komm, drück's runter. Gut reingeschraubt, Mann. Heftig. Und einfach 2 Wiederholungen mehr als letzte Woche. Das liegt an euch. Ich habe immer was zu proven. Sowas gibt einem auf jeden Fall Confidence. Weil das habe ich auch gemerkt. Je weiter dann die Diät war, klar, ist normal, dass man bei Drückübungen vielleicht so ein bisschen schwächer wird und es da nicht genau aufrechterhalten kann, weil das, wie sagt man, korreliert dann auch immer mit dem Körpergewicht. Also wenn du jetzt, keine Ahnung, 160 Kilo wiegst und 80er Kurzhanteln drückst, ist es einfacher, als wenn du 60 Kilo wiegst, 80er Kurzhanteln drückst. Macht Sinn. Es gibt halt Übungen wie die Kniebeuge, da werde ich eher stärker in der Diät, weil man durch weniger Körpergewicht mehr Mobilität hat und sowas wie bei Beine und Rücken, Kreuzheben werde ich eher tendenziell stärker oder eigentlich tendenziell werde ich immer stärker, aber sowas wie bei Drückübungen geht es ein bisschen zurück, deswegen das ist ja eigentlich normal, aber was ich jetzt merke, eben die Kraft kann ich sehr, sehr gut halten. Und das ist immer so das Goal. Jetzt im zweiten Satz haben wir immer eine Spielerei. Gibt es eine Intensitätstechnik. Triple Drop Set is back. Immer auf 10 Reps, 10, 10, 10. Ja, meistens bei dem zweiten Satz zähle ich jetzt nicht
jedes Mal irgendwie Wiederholung. Da geht es mir wirklich noch mal mehr ums richtig geile Feeling, ums hier squeezen, oben die Dehnung mitnehmen. Das ist auch ganz, ganz wichtig beim Armtraining. Auf jeden Fall gucken, dass man in der Anfang- und Endkontraktion kurz ein bisschen verharrt sozusagen, fast schon eine Pause macht. Also nicht irgendwie so machen und so reinfedern unten. Versucht aus dem Arm raus, bam, jede Wiederholung, bam, zu spüren, bam, reinzugehen und richtig euch das Croissant vom inneren Auge vorzustellen und schon jedes Mal dran zu glauben, wie es wächst. Nächste Woche mehr machen. Stabil. Weiter geht's. Bizep. Stabil, eben. Wir haben es doch geprägt, stabil. Yeah, buddy! Kleines Warm-up hier. Jetzt meine Lieblings-Bizep-Übung hier, die Preacher Curls. Sehr, sehr geil. I command you how to grow. Wer CT Fletcher noch kennt, wer nicht, Bildungslücke, sofort nach dem Video hier, nachdem ihr abonniert habt, denn viele haben den Kanal noch nicht abonniert, geliked habt und kommentiert habt, wie groß eure Arme werden sollen, was das Ziel ist, dann müsst ihr auf jeden Fall CT Fletcher mal abchecken. Wer sowas erzählt wie in der Vorbereitung, macht man keinen Fortschritt und man braucht ewig Off-Season. Das ist absoluter Humbug, meiner Meinung nach. Weil jetzt merke ich gerade wieder, jetzt habe ich wieder ordentlich Gewicht verloren, somit auch Körperfett natürlich. Und ich merke einfach, wenn du wenig Fett am Körper hast, jede Kontraktion, egal ob jetzt irgendwie ein Beinbeuger, wenn der mal freigelegt ist oder irgendwie der Arm, so viel geiler das Muskelgefühl. Oh. Bleibt nichts zu sehen. Noch nicht. Ich weiß gar nicht, was sagt ihr eigentlich? Wollt ihr einen Shadow Mode haben für die Arnolds oder sagt ihr, scheiß drauf, pack aus das Ding. Ist ja auch irgendwo der Job, euch up to date zu halten. Reicht euch da nur Training oder wollt ihr auch echt immer die Formchecks? Schreibt es auch gerne mal rein. Würde mich auch echt interessieren, was da die Meinung so ist. Ist auch immer so ein Ding. Wenn du dann auf Insta so gut aussiehst, auf der Bühne beschissen, bringt sie nichts. Deswegen halte ich auch immer an dem Sport fest und liebt uns so arg, weil es gibt 1000 Athleten. Euch bestimmt, wenn ihr jetzt pausiert und eine Sekunde nachdenkt, fällt euch ein Athlet ein, der immer auf Insta so rüberkommt und dann auf der Bühne aussieht wie ein Hautständer oder wie ein aufgeblasenes Drahthuhn, Alter, aber nicht wie ein
knüppelhart abgezogener, schöner, symmetrischer Athlet. Deswegen machen wir jetzt noch einen Satz. Hier wieder ein Speziale mit oben 3 Sekunden halten in der verkürzten Position. Zwar gleich viele wie letzte Woche, aber deutlich bessere Kontraktion. Das darf man auch nicht vergessen. Ne? Einzige Gefahr bei so einem Logbuch schreiben oder so, Training notieren, ist dieses Festhalten an Gewichten. Und das Gewicht als einziges Tool des Fortschritts zu sehen, ist falsch. Bodybuilding ist viel mehr als das. Wenn du mal eine Woche allein das Tempo, das muss immer gleich sein und so. Wenn das mal nicht passt, kann man das objektiv gar nicht werten. Und auch sowas wie Muskelgefühl und so sind Dinge, die ich damals nicht verstanden habe, bis ich mal mit so gerade angefangen habe, den Oldschoolern zu trainieren, die halt irgendwie ohne Witz 6er Kurzhanteln genommen haben. Und ich habe einen Satz damit gemacht, Seitheben zum Beispiel, und dann die. Und die hatten so dermaßen Pump und konnten ganz genau ansteuern, welche Partie die treffen. Und das kommt halt über die ganzen Jahre. Deswegen ist auch Muskelgefühl so ein Ding. Hat ja auch Kai Green immer so großer Befürworter vom Muskelgefühl gewesen. Und hat auch immer die Augen zugemacht, wie ich beim Training. Das ist auch so eine wichtige Sache, ein gutes Muskelgefühl zu haben und da auch Wert drauf zu legen. Weil ihr könnt noch so viel Frequenz ballern, so oft den Muskel die Woche trainieren. Wenn ihr den Muskel nicht trainiert, weil ihr den nicht trefft, dann könnt ihr auch 27 Mal den Muskel die Woche trainieren. Dann trainiert ihr nicht den Muskel. Und das ist das oberste Gebot, gemeinsam mit Arsch aufreißen. Wie gesagt, mittlerweile kann ich mir selbst und meinen Gefühlen auch mehr trauen. Ich war immer so einer, ich weiß doch nichts, ich habe doch eigentlich keinen Plan so, weil ich mir dachte, hey, ich habe jetzt nie, klar, ich habe Sport studiert und so, aber ich war immer so eher der auf andere gehört hat, wie Coaches. Ich bin auch voll gut coachbar, würde ich sagen. Aber habe dann immer selber gedacht, so, ist das Richtige, was ich mache? So wie wir alle halt denken. Sehr selbstkritisch. Ja, habe dann jetzt aber einfach gesagt, ey, ganz ehrlich, ich bin durch meine Leistung und das, was ich gemacht habe und für richtig empfunden habe, dorthin gekommen, wo ich bin. Also muss es ja irgendwo doch Richtigkeit gehabt haben. Und habe mir dem also so halt mehr Selbstvertrauen selbst auch gegeben und vertraue mir jetzt einfach mehr selber und weiß, hey, wenn ich das so mache und nicht jede Woche was verändere, was auch viele dann machen, weil sie von A und B und C was anderes hören, dann funktioniert es auch. Das hat der Roman auch ganz gut gesagt, liebe Grüße an dich, Roman, falls du das siehst. Er hat auch gesagt, am besten ist er immer geworden, wo er das gemacht hat, was er selbst für am richtigsten empfunden hat. Und als ein Profi oder wo der die WM irgendwie gewonnen hat, hat er dann angefangen auf Coaches zu hören, sich Coaches zu nehmen und hat dann eigentlich so 5, 6, 7 Jahre verschwendet, hat er gemeint. Ich weiß jetzt nicht, ob es so viel war, aber jedenfalls eine lange Zeit im Bodybuilding, wo dann nicht wirklich was vorwärts gegangen ist, beziehungsweise ja,
das, was er ursprünglich gemacht hat, für ihn am besten funktioniert hat. Aber ja, das ist oft so. Naja. Jetzt machen wir noch einen asozialen. Rest in Peace John Meadows ist von dem die Übung. Machen wir relativ leichtes Gewicht, jetzt 7,5er. Halten die hier vorne zusammen und pumpen dann da nochmal sowas von den Armen voll. Und limitiert euch ja nicht in Wiederholungen. Ich habe von irgendeinem Abonnenten auch so ein Reel geschickt bekommen oder so, wo irgendwas über mich gelabert hat und mein Training kritisiert hat und gesagt hat, oh, 50 Sätze am Trizeps strecken, das bringt gar nichts. 50 Reps meinst du? Ja, 50 Wiederholungen, ja genau. Habe ich mir da angeguckt und dachte mir, Junge, dir würden die 50 Wiederholungen auch mal nicht schaden, das zum einen. Und zum zweiten, wer limitiert euch denn in irgendwelchen, nur weil die Hypertrophie jetzt sagt, 10 bis 12 Wiederholungen sind das Optimum. Alter, Brent Warren und Ronnie Coleman haben 50 Wiederholungen am Beinstrecker gemacht, was ich auch by the way mache. Und die Haxen sind sowas von gewachsen. Auch jetzt, weil wir gerade von Roman gesprochen haben, auch ein Roman macht fast alles mit 20, 25 Wiederholungen. Das wissen nicht viele und ich glaube, ich brauche nichts über die Qualität, die er aufgebaut hat, zu erzählen. Sorry, das waren 30 Wiederholungen und mehr. Kein Muskelwachstum, Scheiße. du hast zu viel gemacht. Du hast zu viel gemacht, so wächst dir kein Muskel. Scheiße, was machen wir denn jetzt? Oh, fuck. Ja, so kann es laufen. Erste Bizep-Übung. Dann, wir gehen wieder rüber. Wir machen immer, switchen immer rum. Deswegen jetzt eine Trizep wieder über Kopf. Hat sich versucht von mir zu verstecken. Komm. Noch 2. Noch eine. Eine geht noch. Komm. Okay. Wie viel hast du geholfen bei der Heim? Okay. Jeder in seiner Zone mit den Kopfhörern. Okay, jetzt. Okay. Weiter, komm. Okay. Komm halt dagegen. Ja. Ja. Komm. 5 Stück. Noch 2. Noch eine, komm. Alleine. Komm. Okay, dann halt nochmal. Ah, fuck. Los. Halt dagegen. Komm. Halt dagegen. Okay. Oh. Die Frau macht mich fertig, Leute. Die Frau macht mich fertig. Junge. Was? Le Croissant ist auf jeden Fall aufgebacken, Junge. Wie Hefeteig.
Puh, die 8. wollte nicht mehr. Jetzt einen haben wir noch. Liebe Grüße nach Polen. Den 3-3-Satz schreibt mir noch bis heute. Der Marcin? Ja, das ist für ihn ein, jetzt will ich ihn nicht falsch zitieren, eins seiner geilsten Studioerlebnisse ever war. Und er mir so dankbar dafür ist. So ist echt was Schönes. Es ist schön. In Polen kriegt man so echt auch Dankbarkeit, Herzlichkeit zurück. Das ist immer so schön. Die bleiben mir aber auch im Kopf, die Boys, gerade wenn ich die Übung mache. Immer wieder witzig. Weiter geht's mit einer meiner Lieblingsübungen mittlerweile. Das enge Bankdrücken. Oder relativ eng. Man hat ja vom Coach gelernt, dass es egal ist, wie breit man greift. Ich weiß noch früher, Grüße an Sergej, mein Bruder. Als wir angefangen haben, dachten wir halt so enges Bankdrücken, je enger, desto besser für den Trizep. Haben wir irgendwie so gegriffen und so gedrückt, dass meine Schulter heute noch heile ist Legende. Aber Fun Fact, ich habe immer so breit gegriffen, ich dachte, die Brust kommt dann. Geil, Alter. Das hat aber nichts Ja, gebracht. das waren die Zeiten. Ja, beim Markus hat schon was gebracht. Der hat eine extra weite Stange bekommen, dass er Brust daran trainieren kann. Nee, deshalb, das ist wieder eine schöne Sache am Social Media, am Informationen ins Internet geben. Da kriegt man auch, wenn man die richtigen Kanäle bzw. Leute verfolgt, kriegt man auch gute Tipps teilweise, und das ist auf jeden Fall einer davon. Deswegen Ellbogen schön nah am Körper, so nah wie es natürlich latttechnisch möglich ist, aber ja, hier auch 2 Sets. Ich sag's euch, die Übung zwirbelt richtig rein, wenn man vorher schon den Trizeps vorermüdet hat. Deswegen würde ich nicht direkt am Anfang machen, seid ihr vielleicht am stärksten, aber was wollt ihr stark sein oder einen dicken Croissant ranhängen haben? Im Optimalfall beides, aber die so in der Mitte oder am Ende vom Training sehr, sehr effektiv. Da ist tatsächlich auch normales Bankdrücken für die Brust auch nicht unbedingt dumm. Das ist ja so der Hype, wo ich auch wahrscheinlich ein bisschen mit dran schuld bin, der gesagt hat, so freies Bankdrücken braucht kein Mensch, viel zu gefährlich. Ja, einerseits schon, wenn man es so am Anfang vom Training macht, gibt es, finde ich, Besseres, um die Brust zu treffen. Aber damit mal abzuschließen oder so, finde ich nicht blöd. Ich glaube, eins der Shredded Secrets vom Bären ist, dass ich hier das Gewicht immer durch die Gegend trage oder die Bänke. Du willst mich nicht abbauen lassen. Das verbrennt ja auch Kalorien. Jetzt sind wir vorher, meine deutsche Pünktlichkeit, muss ich sagen, hat heute ein bisschen gelitten. Wir waren ja zur vollen Stunde zum Dreh verabredet und ich kam 5 oder 10 Minuten später. Aus folgendem Grund: sind gerade unten aus dem Aufzug gekommen am Block und mir ist der Postbote entgegengekommen. Und was hat er in der Hand gehabt? Mein sehnsüchtig erwartetes Walking Pad. Also die 2-Zimmer-Bude wird jetzt noch enger. Ich habe mir wie so ein Mini-Laufband gekauft. Ich sag dir, lieber habe ich noch weniger Platz in der Bude, als dass ich hier bei diesem Blitzeis mein
meinen paranoiden Arsch da auf die Straße begebe und die Angst habe, dann auszurutschen, weil ich habe eine Oma schon fallen sehen. Das ist echt übel anzuschauen, wenn es da Blitzeis ist und du läufst wie als würdest du irgendwo rumtapsen wie so ein Pinguin. Und deswegen ist auch viel chilliger daheim. Warzone zocken, ab aufs Walking Pad im Laufen. Weißt du, du musst ja nicht mal schnell laufen. Aber Ich stell mir das gerade vor. ja, so, Jungs, wo springen wir raus? So, das war jetzt hier so ein Aufstocksatz. Das heißt, ich habe mir ein Gewicht vorgegeben, jetzt sind etwa 100 Kilo. Und das drücke ich so lang, bis 20 Wiederholungen erreicht sind. Mit so ein paar Atemzügen dazwischen, wenn ich nicht mehr kann. Ist halt auch sehr, sehr geil. So ähnlich wie ein Restpausesatz, wo ich aber jetzt nicht so lange atme, sondern schon eher, wenn ich denke, hey, jetzt ist eine drin, 2 drin, 3 drin, dann drücke ich wieder. Ja, ist auch sehr, sehr geil und kann es einem sehr effektiv machen, wenn man wie ich in meinem Fall alleine trainiert und keinen hat, der einem so forced Reps oder erzwungene Wiederholung. Nochmal Forced Reps, scheiß Englisch, Alter, oder erzwungene Wiederholung hilft und ja, kommt man auch gut allein zurecht mit so Intensitätszeug. Gut, letzte Übung für Bizep. Heute machen wir da eine Maschine, beidarmig. Ich mache die so ein bisschen anders. Ich mache die so Rühl-Style. Ich lege mich da so ein bisschen rein, aber seht ihr gleich. Und da mache ich auch nicht Top und Back-Off, sondern 3 Straight-Sätze mit ein bisschen kürzerer Pause, weil jetzt ist der Arm eh so durch, sage ich euch. Oder ja, so vormüdet, dass ich da jetzt einfach nur noch mal schön richtig Pump abholen will. Und ja, da jetzt eben gucke, dass ich was von oben ziehe, weil optimal ist es, den Muskel halt in seiner Funktion, die der hat, alles abzudecken. Das haben wir gemacht. Wir haben vorne gecurlt, wir haben von hinten, hinterm Körper gecurlt und jetzt noch was von oben sozusagen am Kopf vorbei. Auch geil ist einfach am Kabel, das mache ich sonst immer, müsst ihr ja mit beiden reinziehen. Aber eine Seite von diesem Dual-Kabel ist jetzt kaputt und da gehen wir einfach in die Maschine, die ersetzt das Ganze. Sonst bei den Videos mit Stefan habt ihr gesehen, gibt es ja auch so eine MTS Hammer Strength von oben, die ist optimal. Die haben wir jetzt hier nicht, aber findet sich immer was Ausweichen-mäßiges. Habt ihr gesehen, ein bisschen ummodifiziert das Ganze, einfach besseres Gefühl. So treffe ich den Peak richtig gut, für die Bizepshöhe, spann das Ding richtig an, denke jede Wiederholung dran, wie es maximal zusammen kontrahiert und krampft. Und ja, was ich jetzt ganz gerne mache, ihr wisst ja, mein Trainingssystem ist so ein bisschen anders. Jetzt so gegen Ende des Trainings switche ich dann immer so ein bisschen in
das Mehrvolumentraining sozusagen. Und schließe dann im Art gern mit ein paar mehr Sätzen, so wie jetzt hier 3-4 Sätze. Schreibe ich auch gar nicht die Wiederholung genau hin, sondern nur das Gewicht. Und wenn ich dann irgendwann mal hier 30 Wiederholungen erreiche, steigere ich es. Aber das ist halt hier nochmal, um so maximal Pump rauszuholen, weil schwere Gewichte ist jetzt eh nicht mehr, ist jetzt die Luft sozusagen schon raus, deswegen die am Anfang, wisst ihr ja meine Philosophie, wie es bei mir am besten funktioniert. Und was ich auch gern mache, ist das hier jetzt zum Beispiel, ich habe jetzt schon 2 gemacht, das supersette ich dann sozusagen mit den Warm-Up-Sets der nächsten Übung, des nächsten Muskels. Und da wir jetzt die Seithebemaschine machen für Schultern, mache ich in dem Fall die. Was haben wir? Unsere Herzfrequenz bleibt oben, man bleibt warm sozusagen und man spart sich Zeit, weil die Einheiten, klar wir drehen jetzt, aber jetzt sind wir schon 1,5 Stunden dabei. Deswegen, um da auch ein bisschen Zeit einzusparen, einfach für Effizienz, machen wir hier schon die Warm-Ups. Ich muss hier so ein bisschen in die Knie gehen, das ist ganz lustig, weil wenn ich ganz gerade stehe, man will immer, dass die Achse sozusagen hier ist, an der Drehachse, das Gelenk, also die Schulter immer parallel hierzu. Gibt es eine geile Seithebemaschine, die kann man hier von der Höhe verstellen, die haben wir in England gemacht, die kannst du halt sehr geil justieren. Hier ist nicht der Fall und die Platte geht auch nicht tiefer. In dem Fall justiere ich hier ein bisschen im Kniegelenk und stelle mich einfach hier hin. Das funktioniert auch gut und trifft die Schulter hier auch mega. Ja. Wie machen das Menschen über 1,90? Die lassen das schön bleiben. Oder die machen auch die Maschine, sehe ich auch ganz oft. Und schreiben mir dann 3 Monate später, was die gegen ihre Schulterschmerzen machen können. Was schon wichtig ist, auch beim Beinstrecker, ist immer, da kann es dann echt gefährlich werden, wenn man nichts auf der Drehachse macht. Müsst ihr auch gucken, dass auf Kniehöhe, da wo ihr streckt, dass dieses Ding genau da ist. Also auf Kniehöhe. Und dann habt ihr da am wenigsten Verschleiß aufs Gelenk. Auf das Gewicht. Full Stack, beziehungsweise fast Full Stack. Der ganz unten funktioniert nicht richtig. Hier auf jeden Fall so 10 bis 15 Wiederholungen. Und dann, wenn die 15 erreicht sind, kann man steigern. Jawohl. Aber vergiss nicht, mehr ist dann kein Muskelwachstum mehr. Ja. Ja, wenn ihr dann 16 macht, dann war die ganze Session für den Arsch. Das geht natürlich nicht. Weißt du, was ich mal gern hätte? Wenn du so ein richtig böses Oldschool-Studio von früher, 80ern, 90ern, Anfang 2000ern, so eine richtige Stofferbude irgendwo. Und dann würdest du so ein If It Fits Your Macros, Push-Pull-Beine, wissenschaftliche Studientyp da reinschmeißen. Ich glaube, der dürfte da die Toiletten putzen, so. Aber erst wenn das Studio zu war. Ja, und wenn der dann gesagt hätte, aber mach mal nicht mehr als 12, gell? Weil das bringt laut neuesten Studien für die Hypertrophie gar nichts. Ich glaube, da hätten die den als Wischmopp benutzt, Alter. Auf der Bank, um den Schweiß abzuwischen. Ich bin echt froh, dass ich noch in so einem Studio groß geworden bin. So, wo da hast du am Anfang nichts zu melden und wenn einer die Bank gebraucht hat, war dem scheißegal, wie viele Sätze du gemacht hast. Da hat er dich einfach dezent ignoriert, hat sich da hingelegt, sein Gewicht drauf gemacht, hat gesagt, jetzt wartest du, bis ich fertig bin. Liebe Grüße an dich, Heiko. Oh, 2 mehr, Junge. Hier auch 2. Ein Topsatz und ein Restpausesatz wieder hinterher. Die zwirbeln ordentlich für Schulter. Also wer da Probleme hat beim Wachstum, schön Restpausensätze knallen. Also sprich Gewicht auswählen, dass ihr 10 bis 15 Mal bewegen könnt. Dann wenn ihr durch seid, kurz ablegen, 10 tiefe Atemzüge nochmal machen
nochmal ablegen, nochmal 10 tiefe Atemzüge und dann heißt Yazda, Yazda. Wer lässt sich die Finisher mal einfallen? Hahaha. Aber was das geil ist. Ist der Zeitpunkt gekommen, wo ich die Schultern nach dem Satz immer hier aufhiefe. Also drin. Der Bunker hat jetzt neuerdings auch anabole Wasserspender. Wusstest du das? Jetzt weiß ich's. Sich wunderbar, die laufen aber nicht so schnell wie man denkt. Sind nicht mal halb voll. Das machst du mit der Puppe schon wieder. Du, ich wollte die wegstellen, aber ich gemerkt, die lässt sich drehen. Du fährst wieder auf diese. Ich weiß schon, die fehlt hier bald. Oder sind irgendwelche komischen Flecken an der Front. Naja, wir wollen jetzt über Flecken reden, sondern über die wie sagt man? Die Versorgung des Körpers nach dem Training. Und wie ihr seht, lässt es schon was erahnen. Was haben wir drin? Freunde, was haben wir drin? Wir haben drin Daily, 2 Scoops, das sind 25 Gramm. Ihr wisst, ich habe morgens 50 Gramm und nach dem Training 25 Gramm. Das ist einfach ein richtig geiles All-in-One, wo ihr Kollagen mit drin habt. Das, was ihr auf jeden Fall für Sehnen und Gelenke braucht. Wir haben Glutamin drin. Das ist zum einen geil fürs Immunsystem, gerade jetzt, wenn die Leute krank werden. Holt euch Glutamin und nimmt es. Am besten All-in-One, Daily einfach Kreatin und Leucin, das ist für die Performance. Jetzt sind die ATP-Speicher leer nach dem Training, sprich die Energiespeicher. Und was füllt ATP wieder auf? Richtig, Kreatin. Ganz, ganz wichtiger Baustein. Ich kriege immer noch so viele Fragen dazu. Und ich sag's euch, wenn ihr doppelte Portion Daily am Tag nimmt, reichen die 6 Gramm Kreatin vollkommen aus. Man braucht da nicht mehr, nicht weniger. Ich habe selbst schon 20 Gramm probiert, hat nicht mehr gebracht als 5 Gramm. Und vor allem für die Leute, die noch rotes Fleisch essen, generell viel Fleisch, die brauchen da sowieso keine Gedanken drüber zu machen, weil da ist auch Kreatin enthalten. Also vielleicht würde ich einem Veganer oder Vegetarier 10 Gramm empfehlen, aber ihr wisst, dem würde ich jeden anderen Sport empfehlen. Spaß beiseite, ihr kennt doch die Fronts. Genau, deswegen gibt es jetzt 25 Gramm Post-Workout. Wie würde ich das Daily optimal timen? Ich würde es morgens nehmen einmal, nach dem Aufstehen oder nach dem Cardio, je nachdem wie es bei euch in die Routine passt. Und einmal nach dem Training. Vorm Schlafengehen geht es theoretisch auch. Am Rest Day nehme ich das dann nochmal einmal vorm Schlafengehen und so habe ich alles abgedeckt. Ansonsten haben wir hier dann noch drin
Nochmal extra 5 Gramm Glutamin, war jetzt auf eine Portion. Danke Deutschland für die Regularien. Haben wir hier 5 Gramm Glutamin drin. 5 Gramm Glutamin auf eine Portion ist vielleicht ein bisschen wenig, deswegen ergänze ich da einfach nochmal 5 Gramm so dazu, dass ich 10 Gramm morgens nach dem Cardio habe, Glutamin, und 10 Gramm nach dem Training oder am Rest Day 10 Gramm vorm Schlafen gehen. Ist super, super für eure Verdauung, tut ihr euch echt was Gutes damit. Und ich weiß, jetzt kommen manche wieder mit sagen, hey, es gibt Studien, wenn man genug Protein isst, braucht man nicht unbedingt Glutamin. Stimmt, Glutamin ist da auch enthalten, aber was ganz wichtig ist, die Verdauung und so wird maßgeblich damit unterstützt. Also ich finde es extrem, extrem geil. Gerade wenn ihr eine schmale Mitte haben wollt, eine schmale Waist, müsst ihr auf die Verdauung auch achten. Und in diesem Sinne ist Glutamin bei mir fester Bestandteil. Ansonsten haben wir noch ein bisschen Salz mit drin. Ich habe noch 2 Magnesiumkapseln, 2 Ashra Pro Kapseln, die gibt es da dazu. Und dann ist man optimal nach dem Training versorgt. Ich zum Beispiel gehe jetzt nach Hause, esse gleich wieder mein Reispudding mit Designer Whey und habe dann gleich auch eine ordentliche Protein-Mahlzeit am Start. Wer jetzt irgendwie einen Heimweg hat von einer Stunde oder so, der kann das Ganze auch geil mit Isoclear zum Beispiel kombinieren und sich dann so einen fruchtigen Shake nach dem Training machen und hat dann somit alles abgedeckt. Kann dazu ein paar Gummibärchen snacken auf dem Weg nach Hause. Dann ist man auf jeden Fall mit allem versorgt. Ansonsten, genau, muss alles wieder, wie ich schon oft sage, in euren Alltag integrierbar sein, zu eurem Lifestyle passen. Es sind immer viele verschiedene Variablen, die, auf die man da achten muss. Deswegen kann ich euch auf jeden Fall auch die GymKey-App ans Herz legen, die ich auch bespiele mit meinen Trainingsplänen, mit meinen Ernährungsplänen und eben mit den Rezepten, die dann bald noch folgen werden. Ist jetzt keine App, wo man ein volles Coaching von mir kriegt. Da das für den Preis einfach nicht möglich ist, muss man auch ganz klar sagen. Aber die Pläne habe ich alle erstellt und die werden auf euch auf jeden Fall zugeschneidert, zugemustert, nachdem die App nachdem ihr euch da eingetragen habt und abgecheckt habt, sozusagen die Anamnese gemacht habt. In diesem Sinne könnt ihr da vorbeigucken, GymKey-App, mich als euren Creator-Coach wählen und da mal die Pläne ausprobieren. Ist sicherlich sinnvoller, sage ich euch ganz ehrlich, als da irgendwelche komischen Gratispläne aus dem Internet nachzutrainieren oder euch erstmal lange Zeit Wissen anzueignen. Für die, was da Bock drauf haben, können das auf jeden Fall machen. Wissen ist immer gut, sage ich auch immer, aber für diejenigen, die was am Anfang brauchen, zum Beispiel, die jetzt sich nicht auskennen, einfach eine App brauchen, wo ihr Ernährung, Training, Supplements, alles mit integriert habt, dann checkt da auf jeden Fall mal vorbei. Könnt ihr auf jeden Fall einen geilen Progress machen und somit das Jahr zu eurem machen. In diesem Sinne, gibt es auch maximalen Support mit Code Polacco bei ESN auf euren Einkäufen. Wisst ihr ja, wir haben immer eine geile Wochenaktion. Ansonsten haben wir auch Shirts gedroppt. Habt ihr auf jeden Fall schon gesehen, sind auch schon die ersten angekommen. Ich kriege auf jeden Fall schon Feedback. Richtig, richtig cool. Deswegen könnt ihr auch da welche abchecken. 2 neue Shirts, 5 verschiedene Farben. Und ja, ich würde sagen, mehr ist dem hier nicht mehr hinzuzufügen. Ich danke euch für diesen ganzen Support. Jetzt auch hin zu den Arnold Classics. Es geht Schlag auf Schlag. Ich sag's euch. Das verpacke ich manchmal selber nicht und wir geben auf jeden Fall alles, um Geschichte zu schreiben, um den Titel zu uns zu holen und da auf jeden Fall ein geiles Paket hinzulegen. Aber genug geschnackt, wir haben noch einiges an Arbeit zu erledigen. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Adios, amigos.